praktischer Sicht sehe ich das ja eher problematisch. Gell, Frau Dr. Bundi? Wahnsinnig problematisch. Ja, dann geben wir das Geld einfach zurück, was überwiesen hat, und zwar jetzt und in Cash. Ja, und du machst einen Anruf bei der Wirtschaftskammer, Anderlecht. Andererseits, warum soll man nicht einmal etwas Neues ausprobieren? Für andere Therapeuten mag das problematisch sein, aber nicht für uns. Nicht für die Scheidenfans. Für uns ist das eine Herausforderung, die wir mutig annehmen werden. Auf in den Kampf zur Gruppentherapie. Wer nichts riskiert, wird nicht kuriert. Sie vergießen auch gerne einmal was. Gundi, kommst du bitte? Wir holen was zum Sitzen und der Handtücher. Und wo gehst du hin? Fliesen schauen. Das ist er. Endlich! Ihr entschuldigt mich bitte, ja? Ja,